6. Reading and Writing. Lesen und Schreiben. I read. Ich lese. I read a letter. Ich lese einen Buchstaben. Ich lese einen Buchstaben. I read a word. Ich lese ein Wort. I read a sentence. Ich lese einen Satz. I read a letter. Ich lese einen Brief. Ich lese einen Brief. I read a book. Ich lese ein Buch. Ich lese ein Buch. I read. Ich lese. Ich lese. You read. Du liest. Du liest. Er liest. Er liest. I write. Ich schreibe. Ich schreibe. Ich schreibe einen Buchstaben. Ich schreibe einen Buchstaben. I write a word. Ich schreibe ein Wort. Ich schreibe ein Wort. Ich schreibe einen Satz. Ich schreibe einen Satz. Ich schreibe einen Satz. I write a letter. Ich schreibe einen Brief. Ich schreibe einen Brief. Ich schreibe einen Brief. Ich schreibe ein Buch. Ich schreibe ein Buch. Ich schreibe. Du schreibst. Er schreibt. Er schreibt. Er schreibt.